I love about Don Pasquale is this fantastic mixture of cruelty in the story and the trick that Malatesta and Norina play, and the deliciousness and absolute beauty of the music. So it's a kind of a sensory trick on the audience. They're listening to this beautiful music and this beautiful singing, but they're watching something that's very, very cruel, a group of young people playing a nasty trick on an old man. That's kind of interesting for a director. Malatesta versucht, Don Pasquale zu verheiraten, aber er macht das zu seinem Vorteil. Also er ist da sehr geschickt, die Fäden so zu ziehen, dass er alle Beteiligten gut versorgt, die Intrige funktioniert und auch er noch dabei am Ende finanziell sogar auch noch gut aufsteigt. Das ist eine wunderschöne Frau, die bei uns in Inszenierung nicht mehr so jung ist und muss nach all die gescheiterten Beziehungen, alle ihre Kram und Möbel und Klamotten sind in ein kleines Zimmerchen gesammelt und sie muss daraus unbedingt. Und dazu schließt sie sich mit Malatesta, den Pasquale zu betrügen, der arme, nette, liebe Mann, der sein ganzes Leben nur Geld, ein Cent zum anderen gesammelt hat, ganz brav und tüchtig, die Familienangelegenheiten geregelt hat. Das ist ein Genre, das in der Theaterlandschaft ein bisschen außer Mode gegangen ist. Und hier haben wir eine wunderbare Gelegenheit, das wieder aufzuarbeiten und vor allem an diese Leichtigkeit, diese Witz zu arbeiten, klanglicher Witz auch. Wir gehen ja durch die Zeiten. Also wir fangen in Mozart-Zeiten, ein bisschen später, und dann landen wir beim 70er Jahren, wo der Pasquale sagt am Ende, weißt du was, du denkst, dass keine alte Mann eine junge heiraten darf? Ich zeig's dir, es ist freie Liebe, alles ist möglich, alles ist erlaubt, es gibt kein Moral, und er wird zum einer Guru, wie ein Osho oder so eine Art Baba in so einer Sarafan oder Kaftan. Und er wird ganz am Ende gejubelt von allen Frauen und Männern, weil er für die freie Liebe steht. Und ich stehe da so blöd mit meiner Moral. Und ich bin diejenige, die irgendwie in einer Rolle bleiben möchte, wo alle anderen schon frei vom Rollen sind.